Spieltag 25, wir haben zum Abschießkampf geladen Und als ob es passen würde, ist auch der Christian mit am Start Immerhin hat er hier quasi 24 lange Jahre Abschiebsamtverfahrung Doch was da abgeht auf den Rasen, sieht auf den ersten Blick nicht aus Als wäre es Abschießkampf, hier wird taktisch abgewartet Und manch einer, der fragt sich, ob es auch schon jedem klar ist Und der andere wiederum, der stellt den Trainer schon in Frage Aber warte, wir kommen besser ins Spiel Die Pässe sitzen, Pressing sitzt, doch nicht echt effektiv Wir kämpfen uns über paar Ecken ins Spiel Da muss doch eine von diesen sieben Ecken ins Ziel Denn wir kommen aus der Pause raus und prompt sind wie Kolasen Als ich mit dem Doppelpass die Mannschaft ausgesontakt hat Und wie das zu diesem Sonntag passt Wenn der Wille und der Einsatz stimmt, doch du deine Chance nicht machst Und nicht erst, wenn der Abschießkampf beginnt Schmecken wir die Fahnen hier sind Und nicht erst, wenn der Abschießkampf beginnt Werden wir im Stadion für dich singen Und nicht erst, wenn der Abschießkampf beginnt Schmecken wir die Fahnen hier im Wind Und nicht erst, wenn der Abschießkampf beginnt Werden wir im Stadion für dich singen Und nicht erst, wenn der Abschießkampf beginnt